tut's? Ich bin der Martin und herzlich willkommen zurück zu Brelegant, der Serie, wo wir probieren, mit dem Breel Embolo zusammen in die erste Liga aufzusteigen. Hello. Juhu. Was ist das für ein Bullshit? Da wir bis jetzt zweimal erst gewonnen haben und viermal schon verloren, brauchen wir wirklich jetzt einfach Glück und Unterstützung. So, das war jetzt das Team. Wir haben zwei neue Spieler in der Mannschaft. Erstens der Suchi vom FCB und zweitens der Koch vom FCZ. Hier sind wir beide in den Kommentator vorgeschlagen worden und an das halten wir uns doch gerade. Im Normalfall habe ich halt nicht für alle genug Münzen, aber wenn wir jetzt zwei Spiele gewinnen, bekommen wir 2000 und dann können wir uns etwas leisten. Wegen dem höre ich jetzt auch auf Labern und wir suchen gerade einen Gegner. So, der Jodelclub MRTN ist bereit. Wieder mal ein Team, das mir schon Angst macht, nur beim Anschauen. Obwohl, der hat viel zu viele Stürmer auf den falschen Positionen. Wir schaffen das zusammen heute. So, los geht's. Ich bin wirklich gespannt. Es wäre echt toll, wenn wir das Spiel jetzt gewinnen können. Schau jetzt, Embolo dribbelt sich da schon durch. Komm, Embolo, ja? Lauf, Embolo! Es wäre so schön, wenn wir hier könnten gewinnen. Es wäre so schön, wenn wir hier könnten gewinnen. Ich habe schon ein bisschen länger kein FIFA mehr gespielt, wegen dem weiss ich jetzt nicht, wie das rauskommt. Lauf! Schieß! Ah, fuck. Schön, komm raus. Ja, und jetzt ein Flankli. Nein, wir laufen rein, wir laufen rein. Schieß! Uhuhu! Mit ein bisschen Konzentration ist das, glaube ich, machbar. Nein, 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 nein! Alter, weisst! Da hast du die ersten 10 Minuten schon mega Chancen und er macht einfach das Goal. Es ist so klar, es ist so fucking klar. Ich lasse mich jetzt einfach nicht von dem stressen. Schau, ich bin schon wieder hinten. Es geht einfach jedes Mal keine 10 Minuten und ich bin hinten. Es ist schrecklich. Aber jetzt kommt der Gegenangriff über Embolo. Lauf, Embolo, lauf, Embolo. Der ist nicht Offside, der ist nicht Offside. Komm, mach's Goal, Embolo! Was bist du für ein Dobel? Mach doch das Goal! Allein vor der Kiste und er macht's nicht. Kommen an, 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 an. Gott! Wieso zur Hölle bin ich hinten in dem Spiel? Da stimmt doch irgendetwas nicht. So, ich konzentriere mich und das bedeutet meistens nicht viel Gutes. Aber manchmal bedeutet es schon auch etwas Gutes. Schön, jetzt lauf, lauf und spiel rein. Ah! Schön, komm, Embolo. Jetzt lauf, Embolo. Lauf, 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 lauf. Ja, falsch gelaufen. Falsch geschaut und falsch gelaufen. Schau mal. So, zweite Halbzeit. Es kann ja noch besser kommen. Ja, Embolo, komm. Komm, spiel's Pässli. Ah, ja, Embolo. Da, wir müssen da, glaube ich, ein bisschen den Druck erhöhen auf den Spieler. Schön, Embolo. Komm, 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 komm. Komm, komm. Jetzt machen. Yes! Wunderschönes Goal. Schauen wir uns doch gerade nochmal an. Er zieht chillig rein und versenkt ihn. Genau so muss das funktionieren. 1-1. Wir brauchen aber ein 2-1 oder ein 3-1 oder ein 4-1 oder ein 5-1. Kannst du nochmal reinziehen? Ja. Und schieß! Genau in die gleiche Ecke. 2-1. So muss das laufen. Jetzt kommen die Goal. Schau mal die schönen Dribble-Skills und dann einfach sauber versenkt. Mehr will ich auch gar nicht. Der lässt die Mitte völlig frei. Schöner Assist vom Embolo. Nimm doch den Ball richtig ein. Ja! Breel, Donald, Embolo auf 25 Meter. Ins linke obere Eckli. Let's do this. Völlig daneben. Komm, komm. Gott. Weg, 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 weg. Weg, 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 weg. Weg, weg, weg. Verteidigt doch der scheiß Ball jetzt weg. Komm, schieß. Gang an, Embolo. Der ist noch gefährlich geworden. Der ist wirklich noch gefährlich geworden. Yes, wir haben gewonnen, Dudes. Wir haben es geschafft. Wir haben tatsächlich gewonnen, 2:1. Schau's dir an, wir haben noch drei Spiele, die wir theoretisch können spielen, aber wir haben garantiert 1600 Coins und wir könnten den Titel holen. Prognose ist sogar der Titel. Ich habe jetzt 545 Coins und der Embolo hat einfach keinen Vertrag mehr. Das heisst, wir müssen auch einen Vertrag anschmeißen. Also ich habe jetzt so einen Vertrag für Embolo für 200 Bucks. So, Spiel Nummer 2, ich bin sehr gespannt. Ich weiß absolut nicht, was ich von dem Team soll halten. Sind ihr bereit? Spiel Nummer 2, wenn wir jetzt gewinnen, haben wir den Titel gewonnen und ordentlich Cash auf der Seite. Schön. Komm. Schieß, Embolo! Boom! Gerade mal den Goalie herausfordern, von Anfang an. Ich spiele jetzt auf Konter, weil das so aggressiv ist. Ich muss einfach auf meine Verteidigung achten. Gott, was ist das? Oh. 16 Minuten Freistoß Nummer 1 und die wissen ja, wie gut der Embolo im Freistößeln ist. Zack! Schade. Kann einer an? Gott! Was ist das? Oh, wie der gut verteidigt hat! Wie der gut verteidigt hat! Das ist der Suchi, unser Neuzugang. Der ist ganz ein schlimmer Gegner. Gott! Schau's an, das ist ein richtiger scheiß Pisser. Der ist gut, der ist fucking verdammt nochmal gut. Embolo, ja! Mach das Goal! Mach das Goal! Oh Gott, oh Gott, oh Gott! Das Spiel hier ist wesentlich schwerer wie das letzte, weil der Typ ist einfach hure sackstark. Ich habe keine Chance gegen das, so wie es aussieht, hä? Fuck! Es wäre so geil, wenn ich das eine Spiel einfach könnte gewinnen. Lauf, Embolo, mach's Goal! Gott! Der läuft! Der läuft! Nein! Was ist das für ein scheiß Pass? Gib Ball! Hey! Ist doch irgendein Foul oder etwas? Ja, schau's. Schau's an. Oh Gott, jetzt habe ich das Glück vom Leben gehabt. Oh, der macht mich fertig, der Spieler. Der ist viel zu gut für die scheiß Liga. Der kommt auch nicht an, weißt? Der lässt sich einfach auch nicht abschrecken. Ja, mach ihn doch! Nimm doch den Ball richtig an, du Double! Ich würde am liebsten die ganze Mannschaft künden. Inklusive am Trainer. Einfach alle rausschmeißen. Embolo hat den Ball. Bringt eine Flanke. Nein, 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 nein! Oh Gott, du bist so blöd! Ja, klar. Ja, klar. Logisch, genau so ein Goal musst du noch bekommen in der 90. Minute. Ah, das schießt mich doch wirklich einfach nur an. Ah, scheiße, so unnötig. Ist immer schwarz-weiß, entweder bin ich mega gut oder der andere ist mega gut. Es gibt nicht einmal etwas Ausgeglichenes. Schau mal die Bilanz an, wie schlecht bin ich eigentlich in einem Game? Das kann's doch gar nicht sein. Wir haben wenigstens jetzt mal den Aufstieg auf sicher und kommen dann in die Liga 9. Immerhin etwas. Falls ihr Vorschläge habt für Spieler, schmeißt doch das in die Kommentare rein und ich schaue, was ich damit machen kann. Es kann noch besser werden. Es kann noch besser werden. Wie schlecht bin ich eigentlich? Aber auf alle Fälle, ich danke euch ganz herzlich fürs Zuschauen und hoffentlich sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Bis dann. Tschüss. Nein, er ist da, er ist da, er ist da. Ich hoffe so, dass mich der Pisser nicht gesehen hat. Er hat mich gesehen! Fuck off! YOLO! Du kannst gar nicht machen! Du kannst nichts machen! Du kommst nicht zu mir an, oder? Oh fuck, er hat es geschafft. Hey, ich will doch nicht die Pimmel anstarren! So, einen Versuch geben wir uns noch. Diesmal funktioniert's. Wir müssen schnell sein und trotzdem nicht allzu laut.